Pass auf, hinter dir Katzen. Pass auf, jetzt werfe ich. Guck, der Lucky, was für einen dicken Schwanz der hat. Dreh doch mal das Ding an vor dir. Zeig den doch. Ach, du bist ein doofer Katzenpapa. Ja, kann ich alles oder was? Ja. Die sind doof. Ja, ich hätte es nicht schöner sagen können. Ah, das macht hier alles kaputt.